Das kleine Mädchen spielte im Park. Der alte Mann ging langsam die Straße entlang. Die junge Frau trug ein elegantes Kleid. Der hohe Berg war mit Schnee bedeckt. Die dicke Katze lag faul auf der Couch. Der bunte Ballon flog im blauen Himmel. Der schnelle Läufer gewann das Rennen. Die laute Musik dröhnte durch den Raum. Das süße Baby lächelte glücklich. Der starke Athlet trug schwere Gewichte. Die schmale Gasse führte zur Altstadt. Die schöne Blume duftete herrlich. Der traurige Clown weinte still. Die kalte Brise ließ die Blätter rascheln. Das große Haus hatte viele Zimmer. Der helle Mond leuchtete in der Nacht. Die ruhige sie spiegelte den Himmel wieder. Der schmutzige Hund sprang ins Wasser. Die frische Luft beliebte meine Sinne. Das süße Eis schmolz in der Hitze. Der enge Pullover saß perfekt. Die leckere Pizza duftete verführerisch. Das harte Holz splitterte beim Sägen. Die niedliche Puppe hatte blonde Haare. Der fröhliche Junge lachte herzlich. Die schnelle Achterbahn sorgte für Nervenkitzel. Der gemütliche Sessel lud zum Entspannen ein. Die warme Sonne bräunte die Haut. Der neugierige Hund schnüffelte an allem. Die dunkle Nacht verbarg viele Geheimnisse. Das glatte Eis war rutschig. Der wilde Tiger brüllte laut. Die fröhliche Melodie klang harmonisch. Der stolze Pfau präsentierte sein Federkleid. Die feuchte Erde roch nach Regen. Der bunte Papagei plapperte ununterbrochen. Die tiefe Schlucht war beeindruckend. Der schrille Alarm ertönte plötzlich. Die süße Schokolade schmeckte himmlisch. Der bunte Regenbogen erst reilte am Himmel. Die müde Katze kuschelte sich ins Körbchen. Der geschickte Akrobat zeigte spektakuläre Tricks. Die grüne Wiese lud zum Picknick ein. Der sanfte Regen benetzte die Blumen. Die laute Party dauerte die ganze Nacht. Der treue Hund wartete geduldig vor der Tür. Die heiße Suppe wärmte meinen Magen. Der luftige Stoff flatterte im Wind. Die lebhafte Stadt war voller Menschen. Der kluge Professor beantwortete alle Fragen. Die bunte Torte sah verlockend aus. Der kühle Wind brachte Erleichterung. Die neugierige Katze erkundete jeden Winkel. Der charmante Gentleman küsste meine Hand. Die kraftvolle Stimme Die kraftvolle Stimme des Sängers füllte den Raum Der stürmische Wind peitschte durch die Bäume. Die zarte Blüte verströmte einen angenehmen Duft Der wittende Sturm fegte über das Land. Die elegante Dame trug ein exquisites Kleid. Der süße Duft der Blumen erfüllte den Raum. Der schimmernde Mond spiegelte sich in sie. Die glitzernden Sterne leuchteten am Nachthimmel. Der einsame Wanderer ging seinen Weh. Die köstliche Schokolade schmolz auf der Zunge. Der starke Wind hieß die Blätter tanzen. Die bequeme Couch schlug zum Ausruhen ein. Der geheimnisvolle Fremde trug eine Maske. Die knusprige Pommes fritt schmeckten herrlich. Der müde Arbeiter legte sich erschöpft hin. Die farbenfrohe Blumenwiese erfreute das Auge. Der schrille Schrei durchdrang die Stille. Die süße Melodie berührte mein Herz. Der nebelverhangene Wald wirkte geheimnisvoll. Die zerbrechliche Vase zerbrach in tausend Teile. Der schmerzhafte Verlust hinterließ tiefe Spuren. Die weiche Decke umhüllte mich sanft. Der freundliche Nachbar half mir bei meinem Problem. Die stille Nacht lag wie ein dunkler Schleier über der Stadt. Der perfekte Kreis war makellos und symmetrisch. Die glücklichen Kinder spielten ausgelassen im Park. Der gefährliche Pfad führte an steilen Abhängen. Entlang. Die scharfe Chili ließ meine Zunge brennen. Die kraftvolle Stimme Die kraftvolle Stimme des Sängers füllte den Raum. Der stürmische Wind peitschte durch die Bäume. Die zarte Blüte verströmte einen angenehmen Duft. Der wütende Sturm fegte über das Land. Die elegante Dame trug ein exquisites Kleid. Der friedliche See spiegelte den bultenlosen Himmel wieder. Die kreative Malerin erschuf ein beeindruckendes Kunstwerk. Der furchtlose Forscher wagte sich in unbekannte Gebiete vor. Die süße Versuchung des Schokoladenkuchens war unwiderstehlich. Der mächtige Wasserfall donnerte mit gewaltiger Kraft. Die filigrane Spitze des Schneeflockenmusters war faszinierend. Der schüchterne Junge lächelte verlegen. Die glatte Oberfläche des Sees lud zum Schwimmen. Ein Die steile Treppe erforderte vorsichtige Schritte. Sei Teil dieses Teams. Abonniert meinen Kanal und lasst ein Like da. ABC Deutschland sagt Danke.